Wir kommen jetzt gleich in den Wald und ich würde sagen, jetzt ist Zeit für ein paar epische, kinoartige Aufnahmen. Und ich würde sagen, wir starten. Halt! Moment, noch ein kleiner Hinweis. Ich blende in meinen Videos immer ab und zu so themenrelevante Videos oben ein. Da müsst ihr auch nicht gleich draufklicken, sobald die erscheinen, sondern erst, wenn ihr sagt, boah, ich habe keinen Bock mehr auf dieses Video oder ihr habt es fast bis zum Ende durchgeschaut, dann einfach in der Ecke mal auf das i klicken. Dann seht ihr dort alle Empfehlungen und könnt euch gleich das nächste Video raussuchen. Aber jetzt Film ab. First week of the month, right up into orbit, checks the all bound. Landlord thinks a problem of rent being overdue. What possible solution? I haven't got a clue. But at the end of the day, at the end of the day, it's all that matters, all I pray, just to feel good at the end of the day. Richtig schöne neue Schutzhütte gefunden. Ich finde es total cool, wenn man sowas natürlich baut, dass wenn man hier unterwegs ist und irgendwie in einen Regenschauer, in ein Gewitter kommt, hat man die Möglichkeit, sich unterzustellen. Aber natürlich wieder, Hütte bedeutet auch immer gleich wieder Müll. Hier, oha. Sehr schön. Hier, was haben wir denn hier? Noch ein bisschen was zum Trinken, noch mal einen Kaffee. Also, weil man uns sagt, wir sollen es öfters in unseren Videos erwähnen, machen wir das natürlich auch sehr, sehr, sehr gerne. Weil so hier so eine Müllhalde hier zu hinterlassen, hey Leute, echt beschissen, echt scheiße, ja. Oh, wird das jetzt wieder von YouTube schlecht bewertet, wenn ich scheiße sage? Egal, echt richtig scheiße, Leute. Abandoned my possessions, all that I can claim. I ain't got a single penny to my name. My neighbor says he's bothered by what I cannot see. He says that I can launder off what clothes should be. But at the end of the day, the end of the day, it's all that matters, all I pray, just to feel good at the end of the day. So, meine Idee heute ist folgende. Ich möchte unten zum Schlafen dieses Paddock-Mücken-Shelter vom Uli Dehler, Grüße Uli, verwenden. Das werde ich sozusagen als mein Schlaflager nutzen. Dann möchte ich gerne darüber, ich muss jetzt mal gucken, weil die Bäume doch sehr weit auseinander sind, wollte ich eigentlich die Hängematte, also so eine Relax-Hängematte hängen. Und die Aufhängung von der Hängematte soll auch gleichzeitig die Aufhängung von diesem Moskitonetz werden. Das heißt, ich kann das Moskitonetz, wenn es aufgebaut ist, einfach aushängen und nach unten legen. Und darüber soll das Tarp kommen. Der Platz ist jetzt dafür nicht ganz optimal, weil wie gesagt die Bäume ein bisschen zu weit auseinander sind, aber wir gucken mal, ob es funktioniert. Ich war mir jetzt total unglücklich. Bist du unentspannt oder so gerade? Nee, eigentlich nicht, so. Ich habe jetzt oben das Tarp ein bisschen niedriger gehängt, also es mit der Hängematte funktioniert hier leider überhaupt nicht. Die werde ich ein bisschen anders spannen nachher, wenn wir unser erstes Bierchen trinken. Aber ich habe jetzt das Mückenschalter direkt zwischen die zwei Bäume gespannt. Und das Schöne ist, dass man jetzt diese Ecken oben auch am Tarp befestigen kann. Das heißt, ich werde jetzt mit dem Tarp so weit runter gehen, dass ich hier so eine richtig schöne kleine Höhle bekomme.
So, was ich jetzt merke, ist, dass hier der Gummi von dem Paddock nicht lang genug ist für dort oben. Aber ich habe mir mal solche Expander gekauft, und zwar so dünne. Also nicht die dicken, die man so vom Fahrrad her kennt, sondern die dünnen. Wenn es euch interessiert, alle Links wie immer unten in der Videobeschreibung. Und so. Ja, so sieht die Sache schon besser aus. Vielleicht sogar ein drittes Mal rum. Geil. Das meine ich. Jetzt steht das Teil hier. Perfekt. Die andere Seite geht genauso. Da haben wir hier wieder diese Ecke mit dem Gummizug durch. Und oben einhängen. Jetzt habe ich hier ein richtig satt gespanntes Mückenshelter. Meine kleine Behausung ist soweit fertig. Ich habe hier das 3x3 Tab oben noch mal ein bisschen vorne weggespannt, dass man hier schön sitzen kann. Also wenn es jetzt hier regnet, könnte ich hier unten schön kochen. Und was halt richtig geil ist, wenn man das mit diesen Spannsystemen macht, man kann hier halt relativ einfach aushängen. Und man könnte jetzt hier schön auf seiner Hängematte sitzen, auf seiner Isomatte sitzen. Und hier man hat ewig viel Platz zum Kochen. Und deswegen finde ich das auch besser wie dieses Katoma IBNS. Es ist zwar aufwendiger aufzubauen, aber es ist einfach viel flexibler. Das ist einfach genial. Also selbst mit dem 2x3 Tab könnte man diese Funktion nutzen. Und ja, hier Herr Pop. Hallo. Grüß Gott. Nehmen Sie Platz. Genau, wenn es jetzt regnet, können wir hier sitzen, wobei das Sigi jetzt seine Hängematte ja auch ziemlich dicht aufgespannt. Das heißt, wir könnten hier Sichtkontakt behalten und auch bei Regen hier einfach richtig schön hier. Boah, schau mal hier raus. Geil. Gut, ja gut, meine Chill-Hängematte. Die ist jetzt gestorben. Die ist nicht gestorben. Hört ihr das? Da musst du nach da hinten gehen. Muss dann nach hinten gehen. Ich will mit dir jetzt ein Bier hier in den Hängematten Du trinken. kannst da sitzen, ich setze mich da hin und dann trinken wir da ein Bier. Willst du chillen? Okay. So, der Sigi hat jetzt seinen Tab nochmal weggemacht, die eine Seite und oben rüber geklappt. Jetzt konnte ich doch hier noch die Hängematte hinhängen. Und da werden wir jetzt uns schön gemütlich reinlegen, jeder natürlich in seine. Und dann werden wir mal schön gemütlich ein Bierchen zischen. So Leute, wir haben jetzt richtig schön relaxed in der Hängematte, schön den Sonnenuntergang angeschaut, beziehungsweise die Sonne geht ja gerade noch unter. Wir haben hier noch ein schön flach einfallendes Licht. Alles wirft ganz, seht ihr hier vielleicht, seht ihr das irgendwo? Schön lange Schatten, sieht wirklich richtig toll aus mit dem Moos, das fängt richtig schön zum Leuchten an. Aber mit dem Abend kommt auch der Hunger. Ich werde heute auf dem Hobo mir was kochen. Habe jetzt hier einen schönen trockenen Buchenast gefunden, ein toter. Und da werde ich mir jetzt schön kleine Sticks machen, die ich dann schön in meinen Hobo reinwerfen kann.
So, dann machen wir mal einen kleinen Geschmackstest. Oh, bisschen viel Salz habe ich erwischt. Das mag ich eigentlich ganz gerne. Sehr lecker. Also ganz klein bisschen Mops. Ja. Sehr geil, Leute. Also das war wirklich richtig, richtig lecker. Ich muss jetzt aber mit dem Akku ein bisschen aufpassen, weil der letzte ist schon in der Kamera drin. Und wir wollen ja später auch noch ein bisschen filmen. Sigi ist hier gerade auch bei einem kleinen Filmprojekt. Du stellst die Axt vor. Nö, ich baue mir gerade einen Sitz. Okay, Sigi baut sich gerade einen Sitz, das heißt, er versucht es irgendwie. Aber trotzdem, die Axt kommt bei dir noch auf den Kanal, glaube ich, gell? Die Axt kommt noch irgendwann auf den Kanal, ja. Genau, da gibt es noch ein Review beim Sigi. Wer den Sigi noch nicht kennt, switcht mal rüber, beziehungsweise erst nach dem Video bitte. Link zum Kanal gibt es in der Videobeschreibung. So. Und? Ja. Muss die richtige Position im Hintern finden. Okay. Abstand so, aber dann sitzt man gut. Lass mal probieren. Ja. Ja. Oder? Macht einen guten Eindruck. Und vor allem, wie lange hat es jetzt gedauert? Ja, nicht 20 lang. Minuten. Ja. Cool. Ja, ich komme ja schon. Der gute Schnaps, der kommt vom... Der ist vom Dennis. Genau, gehen wir ein bisschen runter. Kann man mich so sehen? So, ja, genau. Der Schnaps vom Dennis. Ich war jetzt die Woche im Schwarzwald am Titisee und da war ich beim Dennis, beim Furo Forest Films. Link packe ich mal unten rein und... Link packt er mal unten rein. Wie willst du denn in meinem Video einen Link unten reinpacken? Der Arzt packt vielleicht einen Link Also, unten rein. Dennis, auf dich. Genau, und da war ich beim Dennis und haben wir gegessen und dann ging es irgendwie kurz um Verdauung und schon stand der Dennis auf und hat gesagt, oh, da habe ich was, warte mal. Und das soll so ein Kräuterkrapper sein quasi, ein mit Kräuter versetzter Krapper. Moment. Hat ich mir schnell so ein Fläschchen abgefüllt. Gut. Oh, Das ist mild, ne? nach dem fettigen Essen genau das Richtige. Du solltest auch langsam mal was essen. Haben wir Sonst mal. wirst du wieder so lustig. Oder, So, das Sigi. Ja, wir gucken mal hier hier nach unten. Macht sich jetzt auch langsam sein Abendessen. Nach der kleinen Schnapsverköstigung. Verköstigung. Keine schlechte Idee. Genau, Sami to eat. Okay, Heute mal Trekkingnahrung. Ja. Beef Stew with Potato. okay, dann sind wir mal gespannt. Das passt doch da nicht rein. So. Ein Topf oder so. Wir haben heute zunehmenden Mond, aber nur 14%. Es ist richtig, richtig dunkel hier im Wald. Die Vögel haben aufgehört zu zwitschern. Und was gibt es da Schöneres wie ein paar Gruselgeschichten am Lagerfeuer? Sigi, hast du eine für uns? Was war denn so dein gruseligstes Erlebnis? Genau, so eine Draußen. richtig gruselige Geschichte. Eine Gruselgeschichte in dem Sinn habe ich nicht, aber
Als wir das allererste Mal jetzt vor 6 Jahren oder 7 Jahren, weiß gar nicht, wann es war, draußen waren zu viert, da haben wir auch im relativ dunklen Wald geschlafen. Und ich dachte, wir waren als Kinder immer draußen, aber dann ganz viele Jahre halt nicht und dann wieder halt eben als Erwachsene jetzt vor ein paar Jahren. Und für mich war das auch wieder was Neues halt irgendwie. Und es war auch stockdunkel, die alle haben schon geschlafen, es war arschkalt. Ich musste irgendwann nachts aufs Klo, bin dann ein bisschen weg vom Lager, fast nichts gesehen. Und dann eben so ein bisschen Mondlicht, ja, kam dann so durch die Bäume und dann eben so, als dann so, keine Ahnung, es muss so nach 1 gewesen sein, das erste Mal den Kauz dann im Wald zu hören. So mit also einen totenstillen Wald, wo wirklich nichts zu hören war. Das fand ich schon brutal gruselig. Das hat so Kindeserinnerungen oder halt so Gruselfilm oder Charakter gehabt. Also das fand ich schon sehr mega. War ganz, ganz unheimlich. Unheimlich, ja, genau. Also ja. es war mich nicht so richtig wohlgefühlt, muss ich ehrlich gestehen. Es hat auch lange gebraucht, bis ich dieses Geräusch oder diesen als schönes Geräusch im Wald wahrnehmen konnte. Okay. Ja. Ich kann mich noch genau daran erinnern, ich war mal im Schwarzwald in diesem Naturcamp, von dem ich dir heute erzählt habe. Ja. Und da gibt es in den Baumwipfeln oben gibt's so eine Plattform, wo man schlafen kann. Das ist wie so ein runder Balkon, der um so einen Baumstamm gezogen ist. Und da gibt es einen Steg, also das ist an so einem schrägen Hang, der so ein bisschen in den Hang reinläuft, wo man mit Stufen hochgeht über den Steg. Auf die Plattform. Auf diese Plattform. Und ich bin ja absoluter Zombie-Fan, ja, also was Filme betrifft. Walking Dead, die Serie, absolut eine meiner Lieblingsserien. Und ich habe dort oben in meinem Katoma im Schlafsack gelegen und habe von Zombies geträumt. Okay. Und sah, wie die langsam diesen Berg hochkriechen und dann diese Rampe auf mich zu, so langsam entlang laufen. Und das war irgendwie, das war die erste Nacht und in der ersten Nacht schlafe ich meistens nicht so gut und das war wie so ein Wachtraum, weißt du, also es war nicht so ein Tiefschlaf, wo du weißt, hey, ich träume jetzt, sondern immer wieder wach geworden und dann ging irgendwie die Geschichte weiter und die sind da langsam auf mich zugekrochen und ich bin in meinem Katoma gelegen, in meinem Schlafsack und ich bin nicht rausgekommen, der Reißverschluss war verhakt und ich habe nur aus meinem Guckloch geguckt und diese Zombie-Meute ist auf mich zugekommen, ja. Und das war wirklich so real, nicht surreal, sondern so real, dass ich dann wirklich, als ich dann irgendwann gemerkt habe, hey, ich bin jetzt wirklich wach, ja. Es war trotzdem stockdunkel und gut, ich habe ein bisschen geleuchtet mit der Taschenlampe, einfach um ein sicheres Gefühl zu bekommen. Natürlich war da, klar, nichts, ja. Aber ich habe wirklich lange gebraucht, um wieder einzuschlafen, weil es einfach irgendwie so in diesem... Klar, so ein Traum ist brutal. Und vor allem in diesem halb wach, halb schlafen. Naja. Man kennt es ja, wenn man morgens mit einem scheiß Traum aufwacht und man hat den ersten halben Tag voll die schlechte Laune, weil der Traum so komisch war. Kann ich mir schon vorstellen, wie real es war dann. Ja. Hattet ihr schon mal Albträume draußen oder gruselige Erlebnisse? Falls ja, lasst uns teilhaben und schreibt es unten in die Kommentare. Dr. Stevens, funny creatures, let them run into the night. Ich muss jetzt blinzeln und so langsam aufwachen. Oh, es ist morgen. Oh, ich bin wach. Oh, hier steht eine Kamera, die filmt mich ja sogar, wie praktisch. Guten Morgen, Leute. Natürlich war ich schon wach und habe die Kamera hier aufgebaut. Das funktioniert ja sonst gar nicht. So. Boah. Herrlich, herrlich, herrlich. Leider sehen wir hier jetzt vom Schlafsack aus nicht den Sonnenaufgang, ich zumindest, weil der hinter mir hochgeht. Deswegen werden wir jetzt auch langsam aufstehen. Sigi ist auch schon wach. Guten Morgen.
Und ja, die Nacht war relativ frisch, muss man sagen. Ich glaube, die Temperaturen sind schon noch gut. Heute Morgen um 4, 5 Uhr runtergegangen, aber relativ gut geschlafen. Durchschlafen tue ich nie draußen. Immer mal wieder wach gewesen, mal kurz aufs Klo. Aber ansonsten ganz gut. Ja, mir ist das richtig Blödes irgendwie passiert. Ich habe einen Akku vergessen. Das heißt, ich habe nicht mehr so viel Akku, aber ich glaube, das habe ich gestern Abend schon erzählt. Ich bin noch nicht so ganz wach. Deswegen werden wir jetzt uns mal rausschälen, schön lecker Frühstück machen. Ja, und dann langsam das Lager einpacken. Verhalten, aber ich glaube, ich habe schon zu viel Wasser reingemacht. So Leute, wir haben jetzt ganz lecker gefrühstückt. Sind jetzt satt geworden. Ja. Und wir werden jetzt das Lager abbauen, dann werden wir hier die Flitze machen. Cool, dass ihr bis jetzt dabei wart. Es gibt noch ein paar coole Aufnahmen vom Lagerabbau. Ihr könnt gerne noch dranbleiben. Wenn es euch bis jetzt gefallen hat, Daumen nach oben. Kanal abonnieren, wenn es noch nicht passiert ist. Und schaut hier auch mal beim Kollegen Sigi vorbei. Macht auch richtig coole Aufnahmen. Und es gibt auch von dieser Tour so einen kleinen Vlog. Ja. Beziehungsweise den gibt es wahrscheinlich schon seit 4 Wochen auf seinem Kanal. Vielleicht auch nicht, wer weiß. Vielleicht auch nicht, weil dieses Video braucht einfach mal relativ lange. Also Leute, in diesem Sinne geht auch raus, genießt die Natur in den Sommer und bis zum nächsten Mal dann. Ciao. Ciao. Contradiction is the game I play with you. You're my love and sweet desire. In this darkness I can make it on my own, 'cause I like to play with fire. Unified, though worlds apart. A piece of puzzle only we can figure out. Fly